Hallo und herzlich willkommen auf meinem Kanal. Ich habe mir einen neuen Adapter zugelegt und den will ich euch gerne heute mal näher vorstellen und einmal aufmachen. Das ist ein USB-C-Hub 6 in 1 von Rico Rich. Habe ich über Amazon erworben. Bestellt habe ich die Farbe Silber. Warum auf der Packung jetzt rosa ist, weiß ich nicht. Das werden wir auch gleich erfahren, was drin ist. Erstmal von hinten sieht man die Farben, was die zu verkaufen haben. Silber, Gold und Schwarz. Komisch, ich dachte Pink wäre auch dabei, aber hier steht Silber. Gut, dann hoffe ich, dass es Silber ist. Also hier sehen wir ein bisschen die Specs. Wie gesagt, sind 6 in 1. Ja, fangen wir mit der Seite hier an. Also sind 3x USB, ne 2x USB, Typ 3.0. Einmal ein SD-Kartenreader für normale SSD und einmal für Micro SD. Das ist der USB-C. Dann gehen wir nochmal zur Seite. Hier die andere Seite ist kommt das Stromkabel hin zum Laden. Und hier der HDMI-Eingang mit 4K-Unterstützung. Aber nur also ist ein HDMI 1.2 bis 30 Hertz. Unterstütze das. Hier ist nochmal alles aufgezählt, was ich schon gerade eben erwähnt habe. Und für mich war es halt wichtig, dass mindestens 2 USB-Ports in der schnelleren Version 3.0 vorhanden sind. Und natürlich der SD-Kartenslot. Das war mir am wichtigsten. Dann machen wir das Teil einmal auf. Schön hinter Folie verpackt. Bisschen gebogen. Aber ich denke, das wird schon wieder gerade. Also zum Glück im Silber. Wie bestellt. Ist sehr leicht. Also nicht mehr wie 100 Gramm. Eher weniger. Fühlt sich ja so ordentlich an. Gute Verarbeitung. Hier ist aus Gummi unten. Hier nochmal. Das ist einmal der USB 3.0 Anschluss. Dann der Ladeport HDMI. Hier der USB-C-Typ, der in den Computer reinkommt. Dann haben wir einmal nochmal USB 3.0, SD-Kartenleser und der Micro SD. Ich werde die Tage das mal testen und gucken, wie sich das Teil so macht. Ja, hier wie gesagt ist nochmal Gummi und wirkt sehr stabil. Gefällt mir eigentlich sehr gut von der Verarbeitung. Ist mein allererster. Kann sein, dass ich noch ein paar andere bestelle, um sie halt zu testen. Und dazu werde ich bestimmt auch noch Videos machen. Alles klar. Dankeschön und bis zum nächsten Mal.